Herr, ich bitte Dich um Gemeinschaft, um Liebe, um Miteinander, um Frieden unter den Menschen, um Umsicht und Fürsorge, um Zukunft. Herr, ich bitte Dich um Menschen, um Menschlichkeit, um Mut, Stärke, Standfestigkeit und Zusammenhalt. Herr, ich bitte Dich um Offenheit für alle Menschen. Herr, ich bitte Dich um Dich, sei Du uns nah alle Tage unseres Lebens. Amen.